Mal ein Ründeli starten, oder? Kann man da mal ein Ründeli starten? Vom Sensengebiet. Hä? Was ist das dort noch so? Das ist, Achtung, Geografie Nobel, Sensengebiet ist so Tafers. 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 Nein, was haben wir dort noch? Was haben wir dort noch? Einfach Fribourg, oder? Fribourg. Ist das, nein, ist eben nicht. Ah, ich habe keine Ahnung. Ich habe dort leider keine Ahnung. Dann kommst du da in dem Fall vom Sensengebiet. Chris Kyle. 45, my friend. Hey, ich danke einfach mal ganz herzlich, die eingeschaltet. Freut mich sehr. Ihr seht eventuell ein Lögöli unter. Wir sind da so an einem kleinen Projekt dran und wir sind jetzt so ein bisschen beitreten, so ein kleines Netzwerk, und wir tun dort auf diesem Kanal dann ab und zu ein Swiss Angry Noob Stream drüber chatten. Gemütlich halt drüber chatten lassen wir ihn dort. Und ich muss etwas. Neuenegg, das kenne ich. Neuenegg. Ha! Ich weiss, was dort ist. Neuenegg ist immer Zürich. Die muss man kennen. Oder ist es nicht Zürich? In Neuenegg. Ah, confusion in my head. Hä? Aber so irgendetwas. Oder auch in der Nähe. Der war alles fest früher, wo ich als junger Bursch etwa die noch her bin. Ja, natürlich immer seriös. Ich bin aber vom Emmental mit dem Puchtöffli bin ich geheizt mit 30 Stundenkilometer an Zürich. Not really. Okay. Übrigens, wenn ihr auch da seid und noch nicht schon gegangen seid und noch nicht denkt, was ist das für ein Bursch, nächsten Samstag brauchen wir, Swiss Angry Noobs, eure Unterstützung, weil dann gibt es eben auf PlayWCA ein Lounge Weekend, wo all die ganzen verschiedenen Streamers, die dort dabei sind, 3 Stunden Slot haben zum Streamen. Und wir haben den wahnsinnig geilsten Slot von dieser Welt uns erhascht, natürlich, so wie wir sind. Wir haben uns erhascht am Samstag, merken, 4.2., merken, vom 11 bis zum 2 sind der Swiss Mogli und der No Biggie im Start jetzt zum Streamen. Und wir werden das noch posten auf Facebook, wir werden es noch posten auf allen komischen Kanälen, die es je auf diesem Universum hat gegeben. Und wir hoffen ganz, ganz schwer und wir würden es lieben, wenn ihr uns dort ein bisschen würdet unterstützen würdet. So ein bisschen, dass wir eine gute Falle machen, gell? Versteht ihr, was ich meine? Nicht, dass es heisst, oh, Swiss Angry Noobs sind dort. Pff, denen schaut ja einfach niemand zu. Was ein bisschen komisch sind. Es sind komische, gebe ich zu. Mittag, Nacht, Mittag, Entschuldigung, das ist natürlich eine gute Information, also 11 Uhr am Morgen. Also, ich meine, eine perfekte Ausgangslage. Nicht? Perfekte Ausgangslage. Gehst auf, machst dir einen gemütlichen alten Brunchzweg. Ein bisschen so ein 3-Minuten-Teil, ein Cornflakes und dann Headshot. Und dann, wenn ich ihm erzählen bin, mache ich aber noch nichts fertig mit meiner Sekundärwaffe, weil es einfach Nobles sind und ich hau ab. Wenn noch 5%. Machst du ein Brunchli, eine Omelette, Rührei, was immer du willst. Und dann hockst du am PC, hockst am Fernsehen, nimmst dein App vor, dann du drückst auf playvetia.tv, nein, twitch.tv/playvetia und dann kommst du zuschauen. Wenn du nicht kommst, kommt die Polizei vorbei, die habe ich schon eingeschaltet. Voilà. Also, ihr wisst, wie es läuft.